Wunderschönen guten Buongiorno, meine Freunde. Ich begrüße euch zum neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute mal bei wunderschönem Sonnenschein und angenehmen Temperaturen. Heute geht es mal darum, und zwar wurde ich in letzter Zeit häufiger gefragt, wegen der Magura MT7, wie ich sie einstelle, wie ich Quietschgeräusche entferne und so weiter und so fort. Und genau um dieses Problem wollen wir uns heute kümmern. Wir sehen uns am Bike. Haut rein. So, für die ganze Sache gibt es zwei Möglichkeiten. Ihr braucht auch keinen Montageständer, so wie ich jetzt hier. Ihr könnt das auch auf dem Trail machen, gar kein Problem. Das Einzige, was ihr braucht für die Magura MT7, für die Bremsbacken zu lösen quasi, ein Torx 25er Bit, entweder eine Ratsch mit einem kleinen Torx 25er Bit oder Multitool. Das sollte eigentlich jeder in seinem Rucksack dabei haben. Und ja, wie gesagt, Schritt 1. Ich habe die Bremse jetzt mal ein bisschen schräg gestellt, damit man sieht, sie schleift und das Rad rollt nicht vernünftig. Für Schritt 1 lösen wir auf jeden Fall hier die beiden Torx-Schrauben, Torx 25er Bit und ja, dass der Bremszylinder lose ist. So, das reicht schon. Als nächstes seht ihr hier, der ganze Bremszylinder ist lose. Ich weiß nicht, ob man sieht, das ganze Bike wackelt jetzt im Ständer. Hier sieht man es. Für Schritt 1 einfach den hinteren Bremsgriff oder Bremse ziehen und schwenkt mal wieder rüber. Ihr seht, die Bremse justiert sich zur Bremsscheibe. Wie ihr seht, läuft schon wieder super. Das können wir nochmal machen. So, jetzt einfach die Bremse leicht gezogen halten und die beiden Schrauben wieder anziehen. Einfach nur leicht die Bremse ziehen und die Bremse erstmal handfest anziehen. So, als nächstes können wir uns oben über die Bremse stellen. Ich weiß nicht, ob man es jetzt sieht, ja, jetzt kann man es sehen, den Spalt zwischen dem Bremsbacken und der Bremsscheibe, also dem Bremsbelägen und der Bremsscheibe. Sieht relativ gut aus. Das heißt, die Bremsscheibe ist ziemlich gut zentriert und hat keinen großen Schlag. Sollte eure Bremsscheibe einen Schlag haben, auf keinen Fall mit fettigen Fingern anfassen. Das ist ein No-Go. Danach könnt ihr die Bremsscheibe im schlimmsten Notfall wegschmeißen. Also entweder habt ihr, so wie ich, habe immer ein paar oder mehrere Paar Einweghandschuhe im Rucksack mit dabei. Ja, Einweghandschuhe anziehen oder ansonsten, ich weiß nicht, irgendwie Handschuhe anziehen oder T-Shirt nehmen und so die Bremsscheibe packen. Immer auf jeden Fall darauf achten, dass ihr kein Fett oder Öl an den Fingern habt, womit ihr die Bremsbeläge oder die Bremsscheibe ja, vernichten könnt. Alles klar. Also wenn wir Schritt 1 durchgeführt haben und die Bremse sollte immer noch irgendwo schleifen, am besten wieder so oben drüber gehen, gucken, dass ihr irgendwo, so wie hier vorne, das Licht durchscheinen seht ihr hier hinten auch. Und dann könnt ihr eine von beiden Seiten leicht lösen und mit der Hand nachjustieren. So bis es mit dem Augenmaß am besten passt, dann wieder anziehen. Also die Bremse haben wir jetzt ausgerichtet. Jetzt sollte auch nichts mehr schleifen, auf jeden Fall keine Schleifgeräusche mehr sein. Allerdings kann es jetzt immer noch zu Quietschen kommen beim Bremsen. Je nachdem würde ich dann empfehlen, auf jeden Fall mal die Bremsbeläge zu checken. Und das machen wir jetzt. So, um die Bremsbeläge auszubauen, seht ihr hier, haben wir hier zwei kleine Torx-Schrauben. Einfach rausschrauben und dann können wir die Bremsbeläge hier nach oben rausziehen. So, einfach Bremsbelag hier packen.
Die sind ziemlich klein, die Viecher. So, und wie ihr seht, bei mir ist nur ein bisschen Dreck drauf. Also die sind nicht verglast. Das erkennt man direkt, wenn die verglast sind, dann sind die richtig am Glänzen. Und ja, dafür gibt es dann auch einen Trick, wie wir das beseitigen können. So, ich habe jetzt hier erstmal Handschuhe angezogen, vorbildlich fürs Video. Und hier seht ihr die Bremsbeläge. Also ich meine, die sehen noch relativ gut aus, aber ihr könnt die trotzdem mal hier. Ich habe hier 120er Schleifpapier. Einfach mit der Belagseite aufs Schleifpapier und ein bisschen abschleifen. Wie ihr seht, kommt der ganze Knares runter. Handschuh ist auch schon kaputt. Einfach den Bremsbelag etwas reinigen. Das mache ich jetzt bei allen 4 und dann sehen wir uns am Bike. Die ersten Bremsbeläge sind schon wieder drin. Die habe ich auch schon reingesteckt. Nur noch die Schraube rein und wieder anziehen. Ja, ich sitze auf dem Bike und zwar wollen wir jetzt die Bremsbeläge neu einbremsen. Man sagt so ca. 20 bis 30 Mal auf 30 km/h beschleunigen und geschmeidig runter auf 0 bremsen. Ich habe das jetzt schon so ca. 15 Mal gemacht. Bei mir bietet sich das hier an. Hier geht ein kleiner Hügel runter, direkt neben meinem Haus. Ja, auf jeden Fall wichtig, die Bremsbeläge schön einbremsen, damit sie nicht direkt wieder verglasen oder ja, keine Schleifgeräusche machen. Denn die Bremsbeläge müssen sich an die Bremsscheibe anpassen, damit sie richtig packen können. Ich bin jetzt wieder zurück. Die Bremse ist ausgerichtet, quietscht nicht mehr. Wir haben diese 2 Punkte eingehalten, also erstens Bremse ausgerichtet und zweitens so eingestellt, dass auch nichts mehr quietschen kann. Also wie ihr gesehen habt, vorher die Bremsbeläge abgeschliffen. Danach ist nur darauf zu achten, dass die Bremsbeläge wieder neu eingebremst werden müssen. Wie ich gerade schon gesagt habe, ca. 20 bis 30 Mal von 30 km/h runterbremsen. Und ja, ich kann euch aber einen Tipp geben. Geht euch ein zweites Paar Bremsbeläge holen, tut ihr euch in den Rucksack, weil wenn die einmal versaut sind, dann macht es keinen Sinn mehr, die abzuschleifen. Einfach austauschen, alten wegschmeißen. Eine Sache noch, wenn ihr schon dabei seid, an der Bremse alles einzustellen und ja, checkt mal, ob irgendwo Öl austritt aus den Bremsleitungen, wie hier, einfach mal checken, weil wenn Bremsflüssigkeit auf die Bremse oder beziehungsweise Bremsbeläge, Bremsscheibe kommen, ist das gleiche wie mit dem Öl, also ist fatal. Alles klar, meine Freunde, ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag, haut rein, meine Freunde, bis bald im Wald, Peace, haut rein.